Okay, Leute. Wart einmal. Eine Tür. Keine Tür mehr. Trapdoor. Eine Trapdoor. Haben wir ebenfalls im Angebot. Moment. Craften muss ich schon. Nicht das. Nicht das. Sechs Regale. Du, wart einmal, mach mal da zu. Nicht, dass das Zündlein schaut. Das dunkle Holz kann man noch craften, gell? So, pass auf. Werd ich gleich mal aufnageln. Ja, Mann, wo bin ich jetzt? Okay, Buam, Feuer frei. Ah, da ist er. Da hat er gespart. War das alles? Nicht mehr? Ach so, da drin. Scheiße, Mann, wie komm ich da rein? Überall Dinge. Der Saloon der Labyrinthe, tät ich sagen. Da ist doch finster. Okay, Leute, ich tät mal sagen, wir müssen um. Ich brauch nämlich einen Zaun mit Eisen und einen Tisch mit Eisen. Und eigentlich ein paar Lampen, gell? Warte mal, der Pigstone. Meine Pigstone Slabs. 42. Eisentrepp brauch ich auch noch. Wer? Toll. Ein Problem. Lösen wir. Knochen, jawohl. Einen hab ich schon. Ja, was soll denn das werden? Da nix. Da schon. Dann tät ich mal sagen, was denn da haben? Adobe Roof. Das haben wir noch. Kriegst du einen Marsch? Un dann mach ich mir noch. Blaues Bit. Un e gelbes, gell? Weil grad so schee is. Drakkorn nemme mer mit. Des brauch ich nämlich drüben. Ja, pass auf. Ich werd noch schnell zwo Betten einischleidern. Un dann fliegen mer um. Des war des Rode. Des war des Blaue. Des war der Absturz. Un des Gelbe. Moment, do drin. Hier zu, do zirkt's. Ah ja, bissel beengt do drin, gell? Aber en Cowboy braucht jo viel Platz. Okay, Leit, gesagt hammer Eisenzaun, Eisentisch un Eisentreppen. Des Savannah Grass. Ich glaab, des hab ich gar net. Do werden mer die Savanne plündern. Er rödelt, ich flieg. Na, pass auf, zu später Stunde muss basteln. Scheiße, mei Hosen is aa hie. Eine Hose. Ich hab doch, wart emol. Ende der Welt. Weg, do is noch eine. Hey, die Obsidian-Hosen. Nemm mer mit. Beim Einlagern. Dann weiß er zumindest, wo's is. Meine Möbel. Rein damit. Do hat mer noch Regale. Des Drakhorn passt do net rein. Knochen, kenne mehr, gell? Pass auf, des Holz lass mer do. Wildwood. Könnt mer uns zur Not zum Craften nemme. Wart emol, Knochen. Treppen. Holzsticks. Oh. Keine Sticks mehr. Hölzerne Sticks. Sind Mangelware. Aber nötig. Wart emal. Eisenslabs. Obsidian Sticks. Mach mal drei Ladungen. Pass auf, eiserne Treppen. 20, die gelangen. Wobei, ich glaub, ich waren grad 60. Is ja wurscht. Pass auf, dann wollt er noch. Der Zaun mit Eisen. Scheiße, keine Holzsticks. So, das korrupte Holz. Kann man mit dem craften? Nein? Scheiße. Kann man so horzen? Schon, gell? Wie schaut's denn mit dem Wildwood aus? Nehmen wir das hier. Geht das? Macht nix. Da mach ich mal 120. Die Peakstone-Treppen haben wir freigeschaltet. Ich wollt aber. Moment, an Tisch wollt ich. Davon wollt er jetzt, wie viel wollt er denn? Vier Stück, oder? Mach fünf. Wart einmal, unter Fenster. Fenster und Türen. Er wollt nämlich einen von denen haben. Die Tür brauchen wir nicht, gell? Er trödelt nur dahin. Ich glaub, das war's jetzt mal, oder? Hinüber. Du gehst aus da. Du, wart einmal. Schwein. Scheiße, kein Platz. Das Schwein hat Knochen dabei. Selbstverständlich. Treppen. Adobe Stairs. Die, mein ich, brauch ich nimmer. Gwen, ab damit. Scheiße, Rüsselschad, gell? Kein Depper. Und Leder, scheiß drauf. Ich mein, die Schweine sterben nicht aus, gell? Die liegen überall umeinander. Bist du deppert? Wo ist die immer? Knochen brauch ich. Jawohl. Ein bayerischer Schweinekiller. Net wie die Rosen. Net, dass du schluckst. Ein Schwein auf Eis. So ein Scheiß. Du, so, mein Liefi. Es hat nix dabei. Hey, der wird schon. Liefi. Ein Liefi besteht nicht aus Knochen. So, mal so zu sein gehaut. Wobei, schön, vier Stück. Da hätt ma noch en Honig, gell? Und dann hätt ma jetzt acht Stück, gell? Das heißt, Lamperl. Geht schon. Da kriegen ma dann, wie viel kriegen ma raus? Vier Stück. Ja, Mann, das Problem mit dem Platz. Das Blöde ist, das meiste brauch ich. Ja, pass auf, Steine. Mit denen bauen ma eh nix. Peakstone, den lass ich noch dabei, gell? Die Eisenblöcke kann ich vielleicht brauchen. Ja, pass auf, Glas. 36 Stück. Muss gelangen, oder? Du, wart einmal. Tallgrass. Das, mein ich, war gefordert, oder? Kann das sein? Wildflower. Und Weeds. Ich glaub, die rote brauch ich eh noch. Ja gut. Komm wieder mit.